Eines der häufigsten Probleme ist, dass sich Kleinteile zwischen der Wäschetrommel und dem Bottich der Waschmaschine verfangen haben. Diese Kleinteile sorgen im Endeffekt dafür, das kann ein BH-Bügel sein, das können Socken sein, die ein Schleifgeräusch erzeugen, dass bei der Drehbewegung eine Geräuschbildung da ist, die vorher nicht da war. Ihr nehmt es vom Strom, nehmt es vom Wasser. Dazu habt ihr diesen kleinen Schlauch. Bei dieser Reparatur müsst ihr in das Gerät hineingehen und wir müssen dieses Heizelement rausbauen. Nehmt ihr eine Spitzzange und löst Stück für Stück die einzelnen Kabel, die Ratsche bzw. den Maulschlüssel, je nachdem was ihr habt. Wenn wir das Heizelement draußen haben, dann können wir hier in der Öffnung in den Wäschebottich hineinsehen. Die meisten Kleinteile, die sich irgendwo in den Wäschebottich bewegen, dann auch hier so zu sehen. Ihr müsst euch dann einfach einen langen Draht nehmen, den zurechtbiegen und Stück für Stück die Kleinteile nach vorn holen